Die Sonne tönt nach alter Weise in Brudersphären Wettgesang. Ihre vorgeschriebene Reise vollendet sie mit Donnergang. Ihr Anblick gibt den Engeln Stärke. Ihr Anblick gibt den Engeln Stärke, wenn keiner sie gründen mag. Die unbeschreiblich hohen Werke sind herrlich, wie im ersten Tag. Entschuldigung. Und schnell und unbegreiflich schnelle dreht sich umher der Erde Pracht. Es wechselt Paradieses Helle mit tiefer, schauervoller Nacht. Es schäumt das Meer in breiten Flüssen am tiefen Grund der Felsen auf, und Fels und Meer wird fortgerissen in ewig schnellem Sphärenlauf. Au! Gummi raus! Brille runter! Und Stürme brausen um die Wette. Vom Meer aufs Land, vom Land aufs Meer. Wütend eine Kette der tiefsten Wirkung ringsumher. Da Lampen blitzendes Verheeren dem Pfade vor des Donnerschlags. Doch deine Boten, Herr, verehren das sanfte Wandeln deines Tags. Der Anblick gibt den Engeln Stärke, da keiner dich ergründen mag. Und alle deine hohen Werke sind herrlich wie am ersten Tag. wie am ersten Tag. Danke. Nicht für dich. Okay, Gott. Da du, Herr, dich einmal wieder nahst,
und fragst, wie alles sich bei uns befinde. Und du mich gewöhnlich gerne sahst, so siehst du mich auch unter dem Gesinde. Verzeih, ich kann nicht hohe Worte machen. Und wenn mich auch der ganze Kreis verhöhnt. Mein Pathos brächte dich gewiss zum Lachen, hättest du dir nicht das Lachen abgewöhnt. Von Sonnen und Welten weiß ich nichts zu sagen. Ich sehe nur, wie sich die Menschen plagen. Der kleine Gott der Welt bleibt stets vom gleichen Schlag und ist so wunderlich, als wie am ersten Tag. Ein wenig besser wird er leben, hättest du ihm nicht den Schein des Himmelslichts gegeben. Er nennt's Vernunft und braucht's allein, nur tierischer als jedes Tier zu sein. Er scheint mir, mit Verlaub von euer Gnaden, wie eine dieser langbeinigen Zikaden, die immer fliegt und fliegen springt und gleich im Gras ihr altes Liedchen singt und läge nur noch immer in dem Grase. In jedem Quark vergräbt er seine Nase. Ja. Hast du mir weiter nichts zu sagen? Kommst du nur immer anzuklagen? Ist auf der Erde ewig dir nichts recht? Nein, Herr, ich finde es dort wie immer herzlich schlecht. Die Menschen dauern mich in ihren Jammertagen. Ich mag sogar die Armen selbst nicht plagen. Kennst du den Faust? Den Doktor, Meinen Knecht. fürwahr, er dient euch auf besondere Weise. Nicht irdisch ist des Toren Trank noch Speise, ihn treibt die Gärung in die Ferne. Er ist sich seiner Tollheit halb bewusst. Vom Himmel fordert er die schönsten Sterne und von der Erde jede höchste Lust. Und all die Nähe und all die Ferne befriedigt nicht die tief bewegte Brust. Wenn er mir jetzt auch nur verworren dient, so werde ich bald ihn in die Klarheit führen. Weiß doch der Gärtner, wenn das Bäumchen grünt, das blüht und Frucht die künftigen Jahre zieren. Igitt! Was wettet ihr? Den sollt ihr noch verlieren, wenn er mir Erlaubnis gebt, ihn meine Straße sacht zu führen. Solange er auf der Erde lebt, solange sei dir es nicht verboten. Es irrt der Mensch, solange er strebt. Da trinke ich drauf. Mit den Toten habe ich mich noch niemals gern befangen. Am meisten lieb ich mir die frischen, vollen Wangen. Für einen Leichnam bin ich nicht zu Haus. Geht mir die Katze mit der Maus. Auch ein Schluck? Ah, ja, ja. Nee. Danke, danke. Michael, Wasser.
Ja, ich würde gerne eine Nummer. Göttlich. Hm? Mhm. Klar. Geil. Sauber. Sauber. Nun gut, es sei dir überlassen. Zieh diesen Geist von seinem Urquell ab und für ihn kannst du ihn erfassen auf deinem Wege mit herab. Und steh beschämt, wenn du bekennen musst, ein guter Mensch in seinem dunklen Drange ist es jetzt rechten Weges wohlbewusst. Schon gut. Nur dauert es nicht lange. Mir ist für meine Wette gar nicht bange. Wenn ich zu meinem Zweck gelange, erlaubt ihr mir Triumph aus voller Brust. Staub soll er fressen, und das mit Lust, wie meiner Muhme, die berühmte Schlange. Du magst auch da nur frei erscheinen. Ich habe deinesgleichen nie gehasst. Von allen Geistern, die verneinen, ist mir der Schalk am wenigsten verhasst. Des Menschen Tätigkeit wird bald erschlaffen. Er wünscht sich bald die unbedingte Ruhe. Drum gebe ich gern ihm den Gesellen zu, der reizt und wirkt und muss als Teufel schaffen. Doch ihr, die echten Göttersöhne, erfreut euch der lebendig reichen Schöne. Das Werdende, das ewig wirkt und lebt, umfasst euch mit der Liebe holden Schranken. Und was in schwankender Erscheinung steht, befestigt mit dauernden Gedanken. Raphael! Raphael! Aber sicher doch. Von Zeit zu Zeit sehe ich den Alten gern. Und hüte mich, mit ihm zu brechen. Es ist so hübsch von einem großen Herrn, so menschlich mit dem Teufel selbst